Episode 4 Neue Freunde Heute wird wieder bestückt und beschriftet. Mal sehen, was sich die Kollegen aus dem Engineering denn so schönes ausgedacht haben. Oh, ähm, da muss ich mir ja erstmal alles zusammensuchen. Das kostet Zeit. Wo lag das denn nochmal alles? Mit dem Rail Assembler aus den Workplace Solutions von Weidenmüller geht das einfacher. Statt Papier lädt der Mitarbeiter einfach alle Aufträge direkt auf die Maschine. Diese sagt ihm, ob er alle Komponenten hat oder ob noch welche fehlen. Anschließend die Magazine auffüllen und schon kann es weitergehen. Während der Kollege noch immer seinen Arbeitsplatz vorbereitet. Na, das ging ja gerade nochmal nicht gut. Nun noch alles schnell sortieren und dann kann es auch endlich losgehen. Beim Rail Assembler wird das Magazin eingeschoben, die Komponenten systemseitig gebucht und los geht's. Der Rest erfolgt vollautomatisch und man hat Zeit für die wichtigen Dinge im Leben. Wenn man der Maschine beim Arbeiten zuschauen kann, schmeckt's doch gleich doppelt so gut. Na, mal schauen, was der Kollege macht. Auch hier ist alles an seinem Platz und die Bestückung kann losgehen. Nur Zeit für Smalltalk ist gerade keine. Die Klemmleiste muss ja fertig werden. Moment, da fehlt doch was. Muss ich wohl übersehen haben. Also geht's nochmal auf die Suche. Hier läuft derweil alles nach Plan. Der Auftrag mit 5 Leisten ist abgearbeitet und es kann schon mit der Beschriftung weitergehen. Während an anderer Stelle immer noch bestückt wird. Beim Rail Laser die Leisten einlegen, fixieren und den Startknopf drücken. Der Rest erfolgt vollautomatisch. Superschnell und exakt. Und selbst wenn doch mal was schiefgelaufen sein sollte, passt der neue Freund jederzeit auf und die perfekte Qualität ist immer gewährleistet. Ortswechsel. Auch hier geht's nun mit der Beschriftung los. Super, die Markierer wurden schon gedruckt. Nur den richtigen finden. Abtrennen, aufrasten und fertig. Ab in den Feierabend. Denn die schönste Zeit ist die mit den echten Freunden. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Vielen Dank.